Ladies and Gentlemen, liebe Pelikane, willkommen zurück zu Life is Strange, Episode 2. In der letzten Folge sind wir in das Diner reingegangen und haben ein bisschen mit den Leuten gequatscht, haben lecker ein Bacon-Omelett abgegriffen und Chloe ist gekommen und wir haben ihr gezeigt, dass wir richtig coole Fähigkeiten haben und sie will jetzt, dass wir das noch so mehr beweisen mäßig und wir sollen ihr jetzt alles erzählen, was in der Zukunft passieren wird. Das heißt, wir müssen jetzt aufpassen auf die Umgebung. Ich habe, bevor die Pause passiert ist, ist einem schon ein Glas runtergefallen und ihre Mama hat irgendwas gesagt, aber ich weiß nicht mehr was, also müssen wir wahrscheinlich eh nochmal rewinden. Von daher, mal gucken und los geht's. Warte, wir gehen mal zurück. Ah genau, von hier. Boom. Also, what the fuck. Ah, wir sind so weit hinten. Fuck. Egal, wir müssen ein bisschen chillen. Ah, jetzt. So, Movement is happening. One cup broken, brief. Now I'm going to take this call and leave my breakfast. Hey, where is my partner? You're a dick. Don't slap me bitch. Take your fight club outside. He started it. I'm finishing it. Okay, passiert noch irgendwas? Die ist aufgestanden, die ist in Stalker. Das ist die beste Song, die ich noch gehört habe. Das ist sicherlich besser als das andere Spiegel. Ich denke, unsere Jukebox ist für Davy Jones' Lacka. Also, was hast du für dich erwartet? Jetzt sollte ich mich aufhören und erzähle Chloe alles, was gerade passiert hat. Okay, let's go. So. I'm going to predict four events that will happen in the next 30 seconds or so. Oh, fuck. Ja, das war der, glaube ich. Das war der, glaube ich. Das war der, glaube ich. Leads without him. Well, let's just see how this goes down. Justin and Trevor are fighting and Joyce breaks it up. This is getting good. Can't wait to see what happens. The jukebox goes crazy as the trucker tries to play a new song. Pretty bizarro, Max. But let's see if everything happens. Let's go. Ah, nein, das war nicht das Glas. Sheet. Oder? Oops. That is so wrong. Sheet. Sheet. Wir haben versagt. Sheet. You're a fucking mug. Okay, gut. Nochmal. Fuck. Time waste. Okay, das geht's. Wir können das ja skippen. He drops his mug. Das hatten wir. The trucker drops his mug and Joyce rips him a new one. So, what happened? The cop get... Well, let's... Justin and... This is getting good. Okay. Pretty bizarro. Let's check it out. Und... Action. Jetzt sollten wir richtig sein. Oops. Did you break another cup? Really? No refill for you. Pssst. Now I'm gonna take this call and leave my breakfast. Hey, where is my party? You're a dick. So cool. Take your fight club outside. He started it. I'm finishing it. That is wild. Ah, nein. Oh, shit. This is a sad day in Maxwell. Ah, fuck. Das wusste ich nicht. Ich hab das nicht gesehen. Fuck. Wir müssen alles auch von vorne machen. Shit. Ich hab die scheiß Kakerlake nicht gesehen. Okay, fuck it. Yolo. Los geht's. Du hast es mag. So. Fuck. Fuck. Partner lief's. Ich weiß, es ging darum, als er das gesagt hat. Aber shit. Es wird passieren. What's going to happen? Oops. Did you break another cup? Oh, way to go, Mom. No refill for you. Pssst. Now I gotta take this call and leave my breakfast. Hey, where is my partner? You called it. But he's off to go bust some skaters. You're a dick. Don't slap me, bitch. Take your fight club outside. He started it. I'm finishing it. Trevor and Justin must be in love. You predicted a cockroach on the jukebox? I pledge allegiance to Max and the power for which she stands. This isn't a toy, Chloe. I do have to be careful, how I use it. Screw that! Of course it's a toy. The best toy ever? You can bang anyone with no strings attached. Rewind time and boom! It's like it never happened. Grow up. Maybe you made a move on me and I would never know. Yes, that's what I did. You can rewind time, Max. That's fucking insane. We have to play. That's a fucking insane. I don't have time. You did not just say that. Oh, check out your nose. Too much blow? Hey, are you okay? Too much excitement. See what happens when we hook up again? Then let's go to one of my secret lairs and fully test your power. Secret lairs. You need a sidekick to guide you. Okay, girl wonder. Show me the way to close. Girl wonder. What the fuck? Chloe finally believes me. And I wonder what kind of crazy shit she has in- See you around, Max. Shut the fuck up! Fuck it. Okay, Supergirl. Let's go to my secret place. Don't even answer. We have places to go and people to do. Come on, before Mom starts some more shit, let's bail. It's Kate Marsh from Blackwell. Big whoop. You don't call me once in five years and now you're all over some biatch, you see every day at school? I see how you roll. So go ahead. Chat up Kate Marsh from Blackwell. I've got other people to hang out with too. Die will bestimmt wegen der Cops-Sache reden. Ah, scheiß auf die. Die stinkt eh, ich mag die nicht. Later, Mom. Bye, Joyce. Freiheit! I feel bad about Kate. She'll survive you, not taking that one call. Now follow me, young Squire, Max. So we can seriously take your power and rule the world. Rule the world. I hope Kate doesn't get upset in the answer. Ah, scheiß auf die. Was geht's? Warte, da war hier schon. Nein, wir wollen das nicht rewinden. Wir wollen hier raus. Wir wollen in Richtung Freedom. Was ist das für ein Penner? Wir werden gestalkt. Wait up, Speedy. Dude, this is gonna be so cool. Slow down. Wait for me to get your present. You can just back time up. We'll have to test you now to make sure. Welcome to American Rust. My home away from hell. Raw and rough. It suits you. Max, do you know how awesome this is? I get my best friend back, and she's also super-sized? We don't know for how long. Exactly why it's time to have fun. David might be a douche, but you did steal his gun. Is everybody armed in Arcadia Bay now? Only the ones who shouldn't be. Like Step Dildo. Until now. I'm not in the revolution yet, Che. You are the revolution, Max. So we should figure out how to best use and abuse your power with the test. Schon wieder ein Test. Die testet uns richtig. Schau. Ja, you were so cute. You haven't changed a bit. Okay, let's do this. Can you find five bottles while I prep the shooting range? Beer and guns? Nice combo. You can handle it. Now go find us five bottles. Okay, we're seeing as garstige Pfandflashensammlerin. Hm, holy shit. Gunshells. Interesting. Das war aber von der Schrotflinte. Das ist von keinem lausigen Revolver. Düschen. Scheiße, das Gebüt hier ist ja riesig. Ähm, Düschen. Oh, ne Flasche. Ich komm nicht dran, oder? Ähm, kaputt. Ich muss die irgendwie saveen. Oh mein Gott, wie saved man die Bottle? Ähm, trade move. Ah, ha, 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 ha. Tidin. Schon cool. Können wir die jetzt nehmen? Ähm. Okay, aha. Ich dachte, wir können, wir müssen nochmal so drauf gehen, aber okay. Wir haben eine Bottle. Bottle Nummer 1. Bottle Nummer 1. So sad, dass ich auf ein geschlosses Boat schaue. Ich wundere, wer das ist und wo sie jetzt sind. Olde Kamera. Beyond Repair. Rest in Peace. Davon könnte man doch ein Foto machen, oder nicht? Das würde ja auch richtig, das würde sogar wirklich richtig cool aussehen, glaube ich. Von so einer alten kaputten Kamera. Who knows, was ist das? Es ist schwer zu glauben, dass das mal auf der Straße war. Füllt mit zahligen Studenten. Ähm, yes, yes, yes. Das ist wahr, Master Bruce. Ich will nicht da lang gehen. Okay, sorry, nun, du willst nicht da lang gehen. Wo sind die Bordens? Ähm, wir sind keine besonders guten... Ach, doch, ich konnte da gerade ein Foto machen. Wir sind keine besonders guten Pfandflaschen-Sammlerinnen. Blütsch. Tab-Tab-Journal. Okay, warte, wir tab gucken auf. Wie viele haben wir in den Hasen, wir haben das Eichhörnchen, wir haben das Eichhörnchen, wir haben den Shit, wir haben den Hund, wir haben die Boos. Wir haben die Goon, die Goon haben wir noch nicht. Äh, da waren wir. Boot haben wir angeguckt. Kamera haben wir angeguckt. Washing-Machine. Bokki-Dokki. I wonder how many generations of fashion will do that washing machine. Bottle. Take. Bing. That's why. Only three bottles left. Only three bottles left. Car rack. I wonder if Chloe thinks about her father, when she looks at all these smashed up cars. Baron. Was will der? I hit me up anytime. Ich will. Hey, wie. Alle wollen irgendwas von uns, so richtig famous auf einmal. Alle wollen unsere Freunde sein. Wow, Sir. Hä? Uh. That looks exactly like the same dough from my tornado vision. Uh. What the fuck? That dough is the perfect photo op. Boom. Das Foto wird einfach leer sein. Da. Nix drauf. Digga. Creepy. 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 Fucking creepy. So. Wo sind die Fangflaschen? Uh. Fangflaschen. Wir brauchen noch drei. Und die Quest ist richtig hart. Ich hab keinen Plan, wo diese dreckigen Flaschen sind. Was ist das? Das war ein oldschool Punk-Shirt. Oldschool. Oldschool. Stone cold. Stone cold. Oldschool. Oldschool. Dort, wo sind diese Flaschen? Running all around. I'm sorry. Aber ich musste. What the fuck? Das sieht aber noch fresh aus. Bin ich tot? I wonder how we'll get around this. I'm sure this is a popular party pit. Ah, hier ist die Bottle. Drei. Schnell. Frisch Bottle in der Haystack. Graffiti. Eat shit and live. Die sind. Die sind. Drei Stück haben wir. Sorry. Du willst da nicht lang gehen. Was steht hier? There is no motto hier. Kein Motto hier, ja? Dann nicht. Ah, hier wollen wir auf jeden Fall rein. Das sieht aus wie ein Graffiti-Museum für Chloe und Rachel. Chloe war hier, Rachel war hier. Max, wie sie das X schreibt. Cool. Was ist das? Vortex Club. Paper. Das war nicht so gut. Was steht da? One more bottle to go. La La Land, this way. Okay. Kate. Sweet. Max, thank you for giving me such a great deal. I have to go to the police and telling them everything about Nathan. So, they just tell me why we keep in the face. Kate, I am on your side. Please don't mention to me so much. Oh, die hat einen Breakdown. Die ist fast ausgerastet, so mäßig. Rachel Songs. Ich kann nicht mehr. Ich frage mich, ob Chloe mir ein Mix-Tapel machen würde. Nein, du denkst. Ich kann nicht, dass Chloe mit Make-up spielen kann. Oh, der Elefant sieht toll aus. Schönes Artwork. Bracelet. Looky, looky. High, leise. Oh, Fotos. They really were besties. That could have been me instead of Rachel. Tja, Pisch. Ach, Jungsdrama. Da ist der Zug. Tschüss, tschüss. Motherfucker. Wait. Oh, ich dachte, wir können da drauf springen. Das ist ja so witzig gewesen. Car wreck. All this rustic metal makes me feel serene. Am I morbid or just goth? Are you just a fucking stupid piece of shit? Hmm. I could use this board as a bridge. It doesn't look too heavy. Oh, Spritzen. Shit. Oh, gross. So disturbing, to see old syringes on the ground. Gun chills, da waren wir schon. Okay. Foodball. The Bigfoots were here. The Bigfoots were here. Yeah, sure. Was denn diese fucking plank? Ja, was soll ich damit machen? Ah, move. Okay. Wo soll ich die hinmoven? Way heavier, than I thought. What the fuck am I supposed to do? Ah, da ist eine Bottle. Ich wette, das Ding kracht sowieso. Ding. Take. Jawohl. Wir sind... Die erfolgreichsten Pfandflaschen-Sammler der Geschichte. Wir haben fünf Flaschen gesammelt. Chillen jetzt. Dive, I see why Chloe hangs here. She's a steam pump. It actually feels like Chloe and I have kids again. We're hiding out and plotting our future. Ich fühle mich so glücklich, dass ich mit ihr wieder so glücklich bin. Ich bin so glücklich. Wir haben beide zurückgegangen. Zu unserem Herrn und Meister, Chloe der Alten Ho. Und dann mal gucken, was da noch so passiert. Vielen Dank fürs Zuschauen. Meine übergeilen Pelikane haut rein und bis zum nächsten Mal.